Sanitäter. Und Scheibe wieder aus dem Drittel. Nächste Möglichkeit für Dresden, die jetzt schon wieder im Drittel sind. Pass in den Slot. Tor! Tor für die Dresdner Eislöwen. Kurz vor Drittelende. Torschütze war die Nummer 9. Arthur Skrumnisch. Scheibe bei Wohlberg, der jetzt gute Einzelleistung, könnte jetzt schießen. Guter Schuss, Tor! Tor! Sehr schön gemacht von David Wohlberg, der seinen Gegenspieler abschüttelt und mit dem Handgelenk ins obere linke Eck reinhämmert zur 1:1, zum 1:1 unentschieden. Sehr schöner Schuss ins rechte obere Eck von David Wohlberg. Valentin Busch. Jetzt gute Möglichkeit, Schuss, Tor! Tor, Markus Marsal. Markus Marsal fälscht den Schuss von Sebastian Busch ab zum 2:2. Wiederkock versucht es jetzt von Spitzwinkel, aber Linden dazwischen. Direktschuss jetzt. Und Tor. Tor für die Dresdner Eislöwen nach einem Direktschuss. Nimmt die Scheibe die Nummer 21 Höller auf und schiebt aus kurzer Distanz die Scheibe zum 2:2 Ausgleich für die Dresdner Eislöwen ein. Der nächste Schuss von Brandon Cook bleibt hängen. Dann Direktschuss, Scheibe abgeprallt. Und Höller steht da, wo ein Torjäger stehen muss. Und bringt die Scheibe über die Linie zum 2:2 Ausgleich der Dresdner Eislöwen. Und bleibt mit der Scheibe hängen. Dresden kann klären. Und wir gehen, so wie es ausschaut, in die Overtime. Mit 3 gegen 3. Bei Strafzeit wird ein vierter Spieler ergänzt. Genauso ist es. Wir gehen in die Overtime. Brandon Cook, Aufsacher. Gut aufgepasst von Heider diesmal. Und das Tor. Tor für die Eislöwen. Nach einer recht unübersichtlichen Situation kommt die Scheibe zu den Dresden Eislöwen. Und die erzielen das 2:3, somit den Siegtreffer und nehmen 2 Punkte hier aus Bayreuth mit. Schade für die Tigers, die aufopferungsvoll gekämpft haben, sich immer wieder zurück ins Spiel gekämpft haben, läuferisch stark, aber eben jetzt das Schussglück bzw. das Scheibenglück nicht hatten. Müssen sich mit diesem einen Punkt zufrieden geben. Bei einem Spiel, wo zwei Mannschaften auf Augenhöhe sich begegnet sind, mit dem glücklichen Ende der Dresdner Eislöwen.